Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Ich grüße Sie und euch recht herzlich zum Tag der Liebenden. Mein Name ist Monika Minor und ich liebe das Leben. Natürlich nicht immer und beständig, nicht anhalten und dauerhaft, nur manchmal und zuweilen, doch immer wieder und manchmal auch sehr heftig. Heute, am Tag der Liebenden, habe ich mir nämlich gedacht, dass ich nicht nur an die Liebe zwischen zwei Menschen denken möchte. Die ist ja an und für sich eh schon wunderbar. Da bedarf es eigentlich keiner Worte. Und doch kann man den heutigen Valentinstag auch dazu nutzen, es mal zu sagen, wie es ist. Ich liebe dich. Ich mag dich genau so, wie du bist. Ein Leben ohne dich kann ich mir gar nicht vorstellen und so weiter und so fort. Aber halt, jetzt rede ich ja doch über die Liebenden. Man kann auch das Leben lieben. Natürlich gibt es vieles, was gar nicht so gut ist, unschön, unliebenswert, auch in meinem Leben und auch vor allem in der Welt. Mein Nachbar ist krank, meine Freundin trennt sich gerade von ihrem Mann, meine Mama ist dement, es fallen Bomben in der Ukraine, ein Mädchen in der Schule wird gemobbt. Vieles mehr könnte ich hier aufführen. Und ich sage trotzdem, das Leben ist schön oder zumindest auch schön. Auf Facebook wurde ich nominiert, 10 Fotos zu posten. Das Leben ist schön. Zuerst dachte ich mir, da mache ich nicht mit, sowas Blödes. Ich habe mich aber doch darauf eingelassen und gemerkt, dass ich eine Menge Fotos auf meinem Smartphone habe, die mir zeigen, dass mein Leben wirklich schön ist. Locker habe ich 10 Fotos gefunden. Wollen Sie wissen, was das alles war? Dann schauen Sie aber zuerst doch mal bei sich nach, ob Sie auch Fotos finden, die Ihnen zeigen, dass Ihr Leben schön ist und trotz allem und überhaupt. Jesus sagt, darum sorgt nicht für morgen, denn der morgige Tag wird für das Seine sorgen. Es ist genug, dass jeder Tag seine eigene Plage hat. Das macht das Leben liebenswert, finden Sie nicht? Ach so, was ich gepostet habe, kommt im Gebet. Denn ich bitte darum, dass mich das Vertrauen in die Liebe und das Leben nie verlassen. Auch in den Zeiten, in denen mir der Satz »Ich liebe das Leben« nicht so leicht über die Lippen kommt. So beten wir. Gott, schenke mir, was ich gerade brauche, damit ich mein Leben lebenswert und schön finde. Einen blauen Himmel mit Kondensstreifen. Einen leckeren Nachtisch. Einen tollen Ausblick. Ein schönes Foto von mir. Ein Essen in einem afrikanischen Restaurant. Einen Stein auf einer Bank mit einem Gesicht darauf, das lacht. Ein gesundes Leben. Einen schön geschmückten Christbaum. Eine Kirche im roten Abendhimmel. Einen guten Freund. Amen. Der Herr segne deinen Eingang und Ausgang. Er schenke dir Liebe und Zuversicht. Er helfe dir, in deinem Leben immer wieder das Schöne zu entdecken. Ertrage deine Sorgen und Ängste und stärke dich. Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen.